Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Und ist irgendjemand hier, der Islam annehmen will? Allahu Akbar! Demnächst mal nach Hamburg, glaube ich. Okay, guck mal, du kennst die Sache schon, was das bedeutet. Du hast es bestimmt die Videos und so gesehen, ja. Bist überzeugt, bist nicht gezwungen, Nein, wurdest nicht bezahlt. Sie haben mich überzeugt. Alhamdulillah. Okay, wie heißt du? Nick. Nick, Alhamdulillah. Okay. Ich sag das erstmal auf Deutsch, ja, und du sprichst das nach. Okay. MashaAllah. Ja, wir halten dich schon fest, wenn du gibst, kein Problem. Okay, ich sage es vor. Ich bezeuge, dass niemand das Recht hat, angebetet zu werden, außer Allah. Und ich bezeuge, dass Mohammed der Diener und Gesandte Allahs ist. Now put it by him. Okay. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar! The next question. Who's next? Wer ist der Nächste? Da kommt der Nächste. Allahu Akbar! MashaAllah, MashaAllah. Lass uns Alhamdulillah Rabbil Alamin. MashaAllah. MashaAllah. Hallo. Wie heißt du, Bruder? Miroslav. Dann ist gut. Okay, ich sage das erstmal auf Deutsch. Ich bezeuge, dass niemand das Recht hat, angebetet zu werden, außer Allah. Und ich bezeuge, dass Mohammed der Diener und Gesandte Allahs ist. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Nächste Frage. Wer ist der Nächste? Alhamdulillah on the opposite side. Eine Frau möchte Islam annehmen. It would help it. Deine Mutter möchte Shahada sagen. Her mother wants to make Shahada. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Hier, es werden zwei inshallah Islam annehmen. Sag mal Bescheid, dass ich Allahu Akbar höre. Alhamdulillah, okay. Du sagst das zuerst, ja? Ah, die hören mich. Woher? Was macht ihr hier für Tricks? Okay, ich fange an, ja? Also du machst als erstes, inshallah. Inshallah. Okay, mach die Shahada, inshallah. Du kannst es so alleine, ne? Ja, dieses Ashhadu, ne? Ja, genau. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu Ashhadu an la alla ilaha ilaha illallah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna anna Muhammadan Muhammadan Rasulullah. Rasulullah. Möge Allah die neuen Brüder festigen. Und möge er sie segnen. Und möge er sie ins Paradies führen. Und möge er sie standhaft machen im Diesseits und im Jenseits. Und möge er ihnen Glück geben im Diesseits und im Jenseits. Alhamdulillah, we're happy. Wir sind glücklich, Alhamdulillah. Lob sei Allah. Lob sei Allah, wir sind so glücklich. We're very happy. Wir sind sehr glücklich. Very, very happy. Sehr, sehr glücklich. Very, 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 very happy. Sehr, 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 sehr glücklich. That's enough, okay? Das ist okay. Das ist genug. Allah made us Muslims. Allah hat uns zu Muslimen gemacht.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, aller Lob sei Allah. Alhamdulillah alladhi Alhamdulillah, alladhi ja'alana muslimin. ja'alana muslimin. It's a good translation. Gelobt sei derjenige, der uns zu Muslimen gemacht hat. Alhamdulillah. When we first started the program, when I first came here, we immediately started seeing people enter Islam right from the beginning. Ganz am Anfang, direkt vom Beginn, als wir hier mit dem Programm angefangen haben, also jetzt einmal in Ludwigsburg, wir haben direkt Menschen gesehen, die in den Islam eintreten. We didn't have any idea so many people were going to enter Islam. We didn't. Wir haben nicht daran gedacht, dass so viele Menschen in den Islam eintreten werden. In fact, our whole idea was to just come over and let people know what's real Islam, what's going on with Islam in the world. And basically, if somebody liked to be Muslim, okay, but that was not what we were really thinking about in the beginning. Eigentlich war die ganze Idee nur, dass wir den Menschen beibringen, was Islam ist, dass wir ihnen einfach nur die Botschaft rüberbringen, aber wir haben am Anfang nicht gedacht, dass die Menschen so in den Islam eintreten. So, alhamdulillah, it's Allah who guides the people, but they were coming right up on the stage with us and surprised us. Alhamdulillah, es ist Allah derjenige, Allah ist derjenige, der die Menschen recht leitet, und es hat uns überrascht, dass sie direkt mit uns auf die Bühne gekommen sind. And one time when we were standing there, we were ready to finish, and some people came on the stage, made shahada. Okay, we're going to leave, and some more people, wait, I want to make shahada. Ja, und einmal, als wir auf der Bühne standen, haben welche Shahada gemacht und wir wollten gerade gehen, da kamen schon wieder mehr und wollten wieder die Shahada. So we started saying, okay, who's next? Und deswegen haben wir angefangen zu sagen, wer ist der Nächste? Wie heute. But actually, we did not know so many people would stand up at one time. We saw so many at one time just standing up and doing shahada. Aber wir haben nicht gesagt, dass so viele zur selben Zeit aufstehen. Wir haben viele Menschen zur selben Zeit stehen gesehen, wie sie die Shahada abgegeben haben. Had you heard about this? Habt ihr darüber gehört? In different cities we visited, did you hear about In this? verschiedenen Städten, in denen wir waren. Habt ihr es gehört? Alhamdulillah, we have it on some of the websites. Wir haben es auf den einigen Internetseiten. Tell them your website. www.einladungzumparadies.de. Tell them your website. My website? Yes, you too. Okay. Okay. Shareislam.com. Shareislam.com, das ist S-H-A-R-E, islam.com. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا